Das dauert wieder. Was ist denn da los? Ich komm dort nicht durch. Unglaublich, ich bin in der Warteschleife. Bitte warten. Wir sind gleich für Sie da. Bitte halten Sie Ihren Namen und Ihre Kundennummer bereit. Das sagt mir der Automat jetzt schon seit 20 Minuten. Ich war wahnsinnig. Bitte warten. Wir sind gleich für Sie da. Bitte halten Sie Ihren Namen und Ihre Kundennummer bereit. Und dann macht mich die Musik, die macht mich ja wahnsinnig, verstehst? Das ist der Wahnsinn. Bitte warten. Wir sind gleich für Sie da. Bitte halten Sie Ihren Namen und Ihre Kundennummer bereit. Namen und Ihre Kundennummer. Ja, ich bin doch die Traudi. Mein Namen und Kundennummer. Die Traudi, die Meier Traudi. Meier, Meier. 0712 ist meine Kundennummer. Bitte halten Sie Ihren Namen und Ihre Kundennummer bereit. Na, das ist echt der Wahnsinn. Wie lang bin ich jetzt da noch in der Scheißschleife drin? Wir sind gleich für Sie da. Ich wär wahnsinnig, hey. Die Musik macht mich verrückt, hey. Bitte warten. No, hallo. Traudi Meier. Halten Sie Ihren Namen und Ihre Kundennummer. Ja, Meier, wenn ich das sag, du Taschen, du, was ist denn das, das scheiß Bandel da? Bitte warten. Meier! Muss ich das vorsingen oder was? Meier! Ich wär narrisch. Halten Sie Ihren Namen und Ihre Kundennummer bereit. Ich sing's dir jetzt vor. Du Taschen, du. Wart lei, wart lei. Meier wie, Meier wer, Meier wo, Meier ha, ha, Meier wie, Meier wer, Meier wo, Meier ha, ha, Meier wie, Meier wer, Meier wo, Meier ha, ha. Hallo, wie geht's? Ich hätt da a Frag. Versuch seit Stunden schon mit irgendwen zu reden. Hallo, hallo. Die Stimm am Bandel sagt nur: Heut kein Betrieb. Red noch en Piep und wir melden uns bei dir. Rufen Sie die Servicenummer an, Servicenummer an, Nummer, Nummer, Nummer an. Vielleicht gehen wir irgendwann auch ran, je nachdem, wer kann. Dann vielleicht bis irgendwann. Rufen Sie die Servicenummer an, Servicenummer an, Nummer, Nummer, Nummer an. Vielleicht gehen wir irgendwann auch ran, je nachdem, wer kann. Dann vielleicht bis irgendwann. Ich glaub, ich spinn. Meinst du, ich bin zum Spaß nur da und hab gar nix anders zu tun? Hallo, hallo. Die Nummer ist nicht vergeben, tut uns leid, sagt's, liebe Leit, des kann's echt jetzt nicht geben. Servicenummer, ruf sie nochmal an. Servicenummer an, Nummer, Nummer, Nummer an. Vielleicht gehen wir irgendwann auch ran, je nachdem, wer kann. Dann vielleicht bis irgendwann. Rufen Sie die Servicenummer an, Servicenummer an, Nummer, Nummer, Nummer an. Vielleicht gehen wir irgendwann auch ran, je nachdem, wer kann. Dann vielleicht bis irgendwann. Polnisch oder was? Hallo? Ja, was kann ich denn für Sie tun? Ja, da ist die Traudel, die Meier Traudel. Ich wollt einmal fragen, ich muss was bestellen bei euch, verstehst? Ja? Ja, da geht ja keiner dran, alleball die Servicenummer. Aber liebe Frau Meier, das ist ja schön, dass Sie anrufen. Ja, mich freut's auch ganz brutal, gell? Viele versuchen es halt eher telefonisch, weil es geht halt viel schneller. Aber wissen Sie was? Ja, voll super schnell ist gegangen, gell? Kommen Sie doch einfach mal kurz vorbei. Wir haben wieder geöffnet. Was, jetzt haben's wieder geöffnet? Sie können einfach vorbeikommen. Ja. Ganz wunderbar. Da muss ich sofort. Momentan. Ja, wir haben alles da in Hüllkurve. Leute, ich muss los. Tschüss, ich muss los. Die sind ja da. Ich hätt gar nicht anrufen brauchen. Na, Wahnsinn. Tschüss, Frau Meier. Unglaublich. Na, Wahnsinn. Tschüss, tschüss, tschüss.